Als nächstes, nee, das war keine Feinsten, kommt aus der Reihe der Pyrotech, die Pyrotech 10. Es sind 23 Batterien gekoppelt, 920 Schuss, dauert 5 Minuten das Teil, wiegt aber auch 32 Kilo, ja, wenn man es mal im Einkaufswagen hat, und ist 90 Zentimeter lang. Die ist gut. Da noch die Russen. Ach, muss das Ding kommen, Silvester. Los. 5 Minuten, ne, wer braucht. Ja, die oberfläche Batterien. Da war sie nicht mehr gesehen. Alles ein Artikel.